Freunde, heute haben wir wirklich ein sehr umstrittenes Thema. Ja, also, Moment. Ja, gut. Also, heute sprechen wir über ein sehr umstrittenes Thema. Also, das war auch dieses Mal bei Wahl. Also, Kongresspartei hat sowas schon, ja, versprochen und dann konnte das ja nicht klappen, aber dann nicht nur jetzt, eigentlich im Westen wurde vielmal sehr heiß diskutiert und vielleicht haben einige Länder schon das adoptiert. Und bei uns auch, jetzt wir wissen schon, dass seit Globalisierung es gibt immer mehr Maschinen und Menschen werden arbeitslos. Und Bruttosozialprodukt, man spricht darüber viel. Die Menschen sagen, dass für Menschenwürde brauchen wir Minimalgarantie von der Regierung. Wir brauchen etwas, damit wir mindestens existieren können. Manche Leute haben ja wirklich großes Problem. Also, vielleicht viele sind dagegen, viele sind dafür. Wir werden heute sehen, wie die Menschen darüber denken. Wer beginnt? Bitte schon. Ja, ich möchte beginnen. Gerne. Guten Morgen alle. Heute diskutieren wir über das Thema Universalgrundgehalten. Ist es gut oder ist es praktisch? Ja, es ist praktisch. Und was ist Universalgrundgehalten? Unter Führung von BJP-Regierung. BJP-Regierung hat notwendige Maß genommen mit einem halben Augenblick auf 2019 Abstimmung, dass jeder Bürger rücksichtslos auf eigene Identität, sozioökonomisch Hintergrund oder Position werden periodisch mit Barbezahlung eingestellt. Zum Beispiel, wir haben so viele Armut, nicht wegen bevor Corona-Krise das hat eingestellt geworden, aber in der heutigen Welt, wir haben so viele Probleme und es gibt keinen Job, Geschäft läuft kein gut und viele Leute schlafen an der Straße, essen an der Straße, so die grundsätzliche Bild ist sehr, sehr schlecht. Und momentan kein Land hat UBI geführt. Ist es gut? Ja, es ist ganz klar, dass bei den Rupien zu armen Leuten des Nationen ist eine große notwendig zu Armutsabbau. Ja, wie denken Sie? Ja, Kunal, bitte schon, willst du darüber was sagen? Ja. Gerne. Ich denke, dass wenn es so wichtig wäre, hätte die Regierung schon implementiert. Wenn es nicht existiert in Realität, das bedeutet, das ist nicht möglich. Und so einfach zu vergleichen, was im Westen passiert, sollte auch in Indien passiert. Nein, das sollte nicht so gedacht werden. Die sind die reichen Länder. Und Indien ist kein reiches Land. Wir müssen auch das gleichzeitig denken. 6.000 Rupien monatlich oder wie Kongresspartei gesagt hat, 7.200 Rupien monatlich. Nein, das ist nicht gut. Und wir haben unterschiedliche Prioritäten schon. Und diese Prioritäten sollte zuerst erledigt werden, zum Beispiel die Bildungssystem. Das ist unfraglich, dass wir brauchen eine stärkere Bildungssystem. Und wenn wir das Geld investiert drin, dann bekommen wir das Resultat sehr gut und sehr klappbar für die Wirtschaft und für alle Einwohner hier. Aber so einfach verteilen das Geld 6.000 monatlich, das ist keine gute Idee, besonders für das Land wie Indien. Nein, das kann nicht gemacht werden. Und wenn jemand sagt, dass nein, das ist möglich, aber woher bekommen wir das Geld? Das ist die Frage. Wir können das natürlich machen, aber woher bekommen wir das Geld? Die Menschen, die hier, wie sagt man, Steuer bezahlen, sind sehr, sehr weniger, wenn wir die gleiche Statistik mit anderen Ländern vergleichen, zum Beispiel USA, Deutschland.
die Zahl der Einwohner in den USA oder in Deutschland ist sehr, sehr hoch. Aber im Vergleich zu diesen Ländern in Indien, wir haben zum Beispiel 5 oder 6% Menschen, die Steuern bezahlen. So, das ist doch problematisch. Wir müssen diese Grundsache sollten zuerst korrigieren und dann können wir an solchen Themen sprechen. Ja. Aha, okay. Interessante Punkte. Wir werden ja andere Freunde auch hören und dann wissen wir Bescheid, was eigentlich die Mehrheit denkt. Okay. Ja, Freunde. Nächste Person, Rajan, bitte. Aber Kunal, was sollen wir jetzt machen? Unser Bildungssystem ist nicht gut und vielleicht die Jobmöglichkeit ist auch sehr weniger in vielen Bereichen. Ja. Sie sagen, dass wir sollen auch Bildungssystem arbeiten. Deswegen aber gibt es Anbildung. Ja. Aber gibt es viele Personen, die sehr armut sind, sie wollen studieren, aber sie haben kein Geld. Sie haben sogar kein Geld, um eine Formblatt auszufüllen. Was soll diese Person machen? Oder Regierung für diese Person machen? Also eine Idee? So, das ist auch doch keine Lösung, dass wir sollten 6.000 Rupien so einfach verteilen. Nein, die Situation wird noch kaputt dann. Was sollten wir eigentlich am Anfang machen? Vielleicht die Regierung hat schon gestartet. Die Regierung in die Regierungsschule, die Schule, die von Regierung sponsoriert oder finanziert, das ist, man braucht kein Geld zu bezahlen. Und man kann natürlich das Bildungssystem sich benefitieren, aber ja, das ist auch die Wahrheit, dass das Bildungssystem ist nicht so stark da, nicht so gut da. Trotzdem, man kann ein bisschen etwas lernen da. So, und diese Änderungen werden auch nicht über Nacht passiert. Man braucht Zeit. Da sollte nicht so gedacht werden, dass morgen brauchen wir dieses System oder dieses Problem beseitigt. Nein, das kann nicht passieren. Über Nacht passiert nichts. Geduld, man muss immer tragen und zeigen auch gleichzeitig. Dann können wir irgendwo erreichen. Nicht so denken, dass 6.000 Rupien, aber mir ist auch gut, dass ich bekomme 6.000 Rupien monatlich, aber woher bekommen wir das Geld? Das ist die Frage. Aha, okay. Ja, Frau Ayer. Ja. Guten Morgen. Morgen. Ich stimme Kunal völlig zu. 200%. Ja, mit diesen zwei Sachen, Meinungen, dass er gesagt hatte, dass die Bildungssystem in unserem Land, die staatliche Schule, für die staatliche Schule bekommt man nicht etwas auszugeben. Und unser Präsident Abdul Kalam hat in einem staatlichen Schul ist aus einem staatlichen Schul ausgebildet. Also staatliche Schulen sind nicht das ist nicht die Frage hier, ob die Schüler sich motivieren, etwas zu lernen und so weiter. Dafür haben wir dieses Midday-Meal-System. Das ist zum Mittagessen ausgeben, so spenden und so weiter. So diese Mittagessen-System motiviert viele Mütter ihren Kindern in die Schule zu schicken. So, wir haben Beweis in Tamil Nadu bekommen. N.G. Ramachandran, der ehemalige Chief Minister, hat dieses System eingeprägt und die Schüler sind in Schule gekommen und 100% Anweisungen waren da und das ist eine gute Motivation für die Schüler und die Mütter, die um die Kinder kümmern. Also was
was braucht man eigentlich letztendlich? Roti, Kapda or Makan, wie man auf Hindi sagt. Das ist Essen, Kleidungen, 2-3 Paare Kleidungen und ein Haus. So, wenn man diese 3 Dinge essen, wenn man die Niedereinkommensgruppe in Indien bekommen 2 Kilo oder 2 Kilo Weizen, 2 Kilo Reis und Öl und so weiter in Ration für weniger Rupien. So, Essen ist schon besorgt und meisten haben eine kleine Arbeit und daraus kann man sich selbstständig leben. Einfach 5.000, 6.000 Rupien ausgeben ist Dummheit. Und was macht man mit diesen? Die Männer und einige Frauen auch. Männer nehmen das und gehen gerade in Alkohol zu trinken und das ist Ressourcenvergeuder. Das ist meine Meinung. Vielen Dank. Aha, okay. Ich möchte etwas sagen. Ja, bitte, gerne. Ja, guten Morgen. Ich denke, dass dieses Programm soll nur für Menschen zur Verfügung stehen, die unter der Armutsgrenze sind und auch die Menschen mit Behinderung. Nach meiner Meinung braucht jeder Mensch diese Einrichtung nicht. Und auch in unserer Gesellschaft gibt es so viele Tagelöhner, like Daily Wage Workers. Ob wir dieses Programm vorstellen, kann es viele Menschen faul machen. Folglich wird unsere Gesellschaft leiden. Es kann Verschwendung der Steuermittel bewirken. Es ist meine Meinung. Aha, also Frau Ayer und Nisha, also was hätten Sie dann gedacht? Natürlich, alle sollten das nicht bekommen. Und Kunal, wenn, ja, Kunal. Das ist schon im Gang. Ja, die Menschen, die unter der Armutsgrenze leben, die bekommen diese Benefits oder solche Initiativen schon sind da. Okay. Wie können wir das entscheiden? Aha, also Sie bekommen schon diese Dinge, ja. aber ich dachte, dass die Frage hier ist, sollte man jeder, ich auch, okay? Genau, ja. 5.000, ja. 6.000 Rupien bekommen, ist die Frage hier, habe ich gedacht. Aha. Nein, ist meine Meinung. Natürlich, ja, das haben wir so gemeint, eigentlich für jeden haben wir gemeint. Und vielleicht im 2019 beim Wahl, die Antwort wurde schon klar. Die Bevölkerung hier in Indien, nein gesagt, nein, wir brauchen das gar nicht. Aha, ist das so? Sehr gut. Also meinen Sie dann, die Menschen sind so intelligent? Nicht ausgewählt. Ja, deswegen die Kongresspartei wurde nicht ausgewählt. Okay. Das ist doch klar. Aha. Also Inder sind sehr intelligent. Geworden. Okay, 100%. vielen Dank, 100%. Kunal. Ja. Okay, aber Kunal, wir hören zuerst Rajan, aber dann, ich wollte nur hinzufügen, wenn wir schon, also vieles, wir haben unterstützt bekommen, also subventioniert bekommen, zum Beispiel Weizen, Zucker, Ration bekommen wir, Benzin bekommen wir auch unterstützt. Das heißt, das ist möglich. Also das, wenn man sagt, dass wir bekommen 5.000 oder 6.000 monatlich, das bekommt man natürlich nicht extra. Wir müssen, was wir momentan bekommen, das muss dann weggenommen werden und dann werden vielleicht 6.000 monatlich gegeben. Und wenn wir so das schaffen können,
dann ist das möglich. Dann kann man nicht sagen, dass woher kommt das Geld oder so. Also wir brauchen vielleicht Struktur, wir brauchen richtige Verwaltung, aber Geld wäre vielleicht nicht ein Problem. Und wie hier gerade von Frau Verma gesagt, vielleicht das sollte nicht für jeden sein. Diese Menschen, die Behinderte oder die niedrig Einkommen haben, sie brauchen Garantie. Ja, das bekommen sie schon auch. Und das ist schon im Rahmen. die Frage, also die heutige Frage ist, statt diese unterstützende Benzin, Reis, Weizen oder so, sollen wir 5.000 oder 6.000 Rupien geben. Ist das die Frage? Vielleicht das ist nicht die Frage. Wir brauchen Unterstützung oder nicht. Wir brauchen Grundgehalt oder nicht. 6.000, 8.000, das ist alles nicht wichtig, aber Unterstützung ist hier wichtig für mich. Und ich bin damit nicht ganz einverstanden. Sie haben gesagt, dass wir brauchen Roti, Kapda und Makan. Nein, wir brauchen auch Ausbildung und Hygiene. Ich gebe dir viele Beispiele. Es gibt viele Menschen. Das hier Ausbildung und andere Sachen sind nötig, nur wenn man Roti, Kapda und Makan hat. Das sind die Grundsachen. Wenn man diese Grundsachen hat, dann denkt man an die Selbstentwicklungen. Also diese 5.000 Rupien unterstützt diejenigen, die keine Roti, Kapda oder Makan hat. Das war das habe ich so verstanden. Aha. Missverständnis. Tut mir leid. Aha, kein Problem. Rajan, was denkst du? Bitte. Vielleicht man braucht ein Grundgehalt. Nicht alle, viele Menschen brauchen das, aber es gibt viele Menschen, sie sind sehr armut und sie brauchen das auf jeden Fall. Die Menschen, die studieren wollen, aber das Einkommen der Eltern ist nicht in der Lage, um sie zu unterstützen. Und sie haben sogar kein Geld, um ein Formblatt auszufüllen. Sie brauchen das auf jeden Fall. Sie brauchen eine kostenlose Form zu erfüllen. Sie brauchen etwas zu studieren. Und es gibt auch viele Mädchen, beziehungsweise im Dorf, die nicht auf Hygiene achten, die keine vielleicht Damen binden. Ich meine, Sanitary Pads kaufen. Und auch viele wichtige, frauentypische Sachen, die sind nicht in der Lage zu kaufen. Und weil sie kein Geld haben. Und da brauchen wir immer eine Unterstützung. Geld ist nicht, aber Unterstützung brauchen wir. Damit ich bin einverstanden, dass wir brauchen immer ein Grundgehalt oder so, damit wir diese Menschen unterstützen können. Es gibt viele mehr Beispiele für Alter. In die Alter, man kann nicht so einfach so arbeiten. Er braucht Roti, Kapda, Makan auch, aber er kann nicht verdienen. Der Geist ist willig, aber das Fleisch ist immer schwach. Was kann er tun? Es gibt auch viele Exempel in Bezug auf Behinderung Menschen. Sie wollen auch etwas kaufen, sie wollen auch etwas verdienen, aber sie können nicht. Da brauchen wir auch vielleicht, sie geben mir nicht so viel Geld. Für Existenzgründe ist auch ein Problem. Sie arbeiten Tag und Nacht, neue Firma zu gründen, beziehungsweise vielleicht die GDP und Wirtschaft zu entwickeln. Und wenn diese Regierung eine kleine Grundgehalt dieser Menschen geben kann, dann vielleicht nicht nur unser Ausbildungssystem und auch unsere Wirtschaft entwickelt. Ich bin damit sicher. Mit Hilfe der Unternehmungs können Arbeitslosigkeit völlig beendet werden. Das denke ich. Aber aller Anfang ist schwer, wirklich. Und diese Leute sehen viele Probleme an. Und wir können nicht so einfach lösen. Ich arbeite auch, ich wollte auch etwas machen, aber Grundgehalt brauche ich auf jeden Fall. Etwas zu kaufen oder etwas zu essen. 3.000 Rupien, 2.000 Rupien, das ist wichtig, das brauche ich auf jeden Fall. Tja.
Danke. Es gibt viele mehr Beispiele, aber jetzt. Ja, Frau, also ihr hat was gefragt in die Gruppe, bitte checken Sie. Ja, hier habe ich eine Grundfrage. Hier die behinderte Männer, die Witwe bekommen schon Unterstützung von Regierung und die Grundgehalt, diejenigen, die als Security oder Maidservant Dienstleute in einer Firma arbeiten, es ist schon im Gesetz, dass die Mindestgehalt sollte 13.000 Rupien. Okay, so wem sollte diese 6.000 Rupien ausgegeben werden, ist meine Frage. Das ist mir nicht klar, Rajan. Jeder... Und ich möchte auch ein paar Initiativen, die von der Regierung durchgeführt, zum Beispiel Ayushman Bharat. Die Menschen, die unter der Armutsgrenze leben, die bekommen schon 500.000 Rupien als Versicherung gegen Krankheiten. Die bekommen 500.000, 5 Lakh Rupiah, 5 Lakh ja, genau. bekommen sie. Und es gibt zahlreiche Initiativen, zum Beispiel Skill India, und es gibt zahlreiche Initiativen, vielleicht wir wissen nicht, die Regierung was gemacht hat. Und das ist unser Problem, nicht die Regierung. Die Regierung macht viel. Und wenn wir zum Beispiel für einen Job appellieren, die Regierung unterstützt auch die Menschen, die nicht bezahlen können. Die bekommen frei Training. Sie brauchen nicht so etwas bezahlen. Das Training ist kostenlos. Und zum Beispiel die Formular zu füllen kostet 500 oder 600 Rupien. Für die Menschen, die nicht genug reich sind, die können für das 50 Rupien bezahlen und für den Job appellieren. So, das ist ja doch wie eine Unterstützung, eine große Unterstützung. Wie können wir sagen, dass die Regierung macht nichts? Nein, das ist nicht so. Die Situation auf dem Grund ist total geändert. Ich möchte etwas sagen. Okay. No, you should say. Sie soll sagen. Ja, Nisha, Sie zuerst und dann Shuminder, bitte. Okay. Aber das Problem ist, dass die Regierung erhalten nicht genug Steuermittel. Wir kennen alle, dass es gibt zu viel Korruption in unserer Gesellschaft. Das ist auch ein Problem. Wir haben nicht genug Steuermittel. Ich denke das. Okay. Ja, wir haben richtig gesagt. Wir bezahlen die Steuern und was bekommen wir in dieser Krisenzeit. Also es gibt auch verschiedene Länder, die in dieser Krise ihrer Bevölkerung geholfen hat und sie haben ihnen diese bedingungslose Grundeinkommen gegeben haben. Aber in Indien, das war nur für die Menschen, die unter dieser Armutsskala sind. Sie haben ihnen 500 Rupien pro Monat gegeben. Und denken Sie, ist es genügend für Sie, für das Essen des ganzen Monats zu haben? Nur für 500 Rupien pro Monat. Das ist natürlich nicht genug. In dieser Krisenzeit ist das genug? Natürlich nicht. Also, und das ist unter der Würde, also würde ich sagen. Man kann kein gutes Leben führen. Die Menschen, die, also zum Beispiel wegen Arbeitslosigkeit gibt es auch Probleme. Zum Beispiel früher haben 100 Menschen gearbeitet und jetzt gibt es so viele Maschinen und dann alle bekommen nicht Job. Und diese 100 Menschen haben so viel produziert, wie jetzt mit Maschinen nur zum Beispiel 500, nur die Hälfte Menschen das produzieren. Die anderen 500 Menschen haben keinen Job, aber mit Hilfe Maschinen wird das gleich produziert, Umsatz ist gleich, also verdienen wir immer noch gleich.
aber 500, also die Hälfte Menschen haben keinen Job mehr. Wenn wir genug Geld haben, ja, Kunal, bitte. So brauchen wir nicht die Technologie, was meinen Sie? Technologie brauchen wir. Wir verdienen Geld, also, aber wir müssen auch die Menschen denken. Das geht aber nicht. Wie können wir das gleichzeitig machen? Wenn wir so sagen, dass wegen der Technologie viele Menschen sind dabei tot geworden. Das ist nur ein Beispiel. Bedeutet, ja. Das ist nur ein Beispiel und das ist sehr stark. Das ist die Wahrheit, Realität. Aber was können wir dagegen etwas tun? Aber das war die Realität, die wir schon 100 oder 200 Jahren schon eingegangen haben. Das ist die Folge der Industrialisierung. Aber also mir ist es, also was mir sorglich macht, ist, wie heutzutage das passiert während dieser Corona-Zeit. Also die Regierung unterstützt nicht viel den armen Menschen und sie leiden darunter. Das haben wir schon gesehen, dass viele werden einfach auf die Straße tot und das ist einfach nicht, also nach meiner Meinung sollte man nicht mindestens verhungern. Wenn nicht da hat, geht das schon. Aber das Essen, das ist eine physiologische Bedürfnis, das Grundbedürfnis, das soll man mindestens kriegen. Und die Regierung soll also ein bisschen Hilfe an sie leiten. Also ich stimme so, dass die verhinderte Menschen und die älteren Menschen, sie bekommen diese bedingungslose Grundeinkommen. Aber wenn so eine Situation, eine Krise in der Wirtschaft gibt, dann soll die Regierung was machen. Nicht nur ihre Propaganda machen, dass wir haben so und so gemacht, aber in der Tat ist es echt nützlich oder war es vorteilhaft für den armen Menschen oder nicht? Das ist die Frage. Und wie kann man, nicht man, sondern die Regierung viel in diese Richtung machen? Klar, also Sie meinen das nicht in Normalzeiten, aber dann mindestens in Krisenzeiten muss man garantiert werden. Krise, genau. Ja. Also man muss nicht mindestens verhungern, das meinte ich. Genau. Aber das haben wir 100% versucht. Trotzdem gab es einige Menschen, die konnten nicht sich benefitieren, konnten sich nicht ernähren. Ja, aber deswegen vielleicht die Regierung, die Modi-Regierung hat viel hart gearbeitet und viele Steuersammeln Lücke gefunden und deswegen GST durchgeführt. Und ich habe so, am Anfang habe ich auch gesagt, dass diese Tiefänderungen brauchen Zeit. Diese Tiefänderungen könnten nicht über Nacht passieren. Wir brauchen ein bisschen Zeit und es gibt nur 6 oder 7% der Bevölkerung, die Steuer bezahlen. Das ist auch die Wahrheit. Wir können nicht so blamieren die Regierung, dass die Regierung sollte alles schaffen. Nein, das ist nicht möglich. Genau, aber Kunal, das bedeutet, wenn vielleicht in 5 Jahren, wenn wir noch GST sammeln, wenn wir viel Geld, bedeutet die Regierung bekommt, dann sollte das sein? Ja, warum nicht? Okay, das heißt momentan ist das nicht möglich, deiner Meinung nach, aber dann später sollte das, so sein. Alle sollten garantiert, gut. Rishabh will was sagen. Diese Zeit, wie viele Leute um ihre Leben kommen. Wir sollten auch an diesen Menschen nicht nur immer die Regierung unterstützen. Also 500 Rupien sind einfach nicht genug, nach meiner Meinung. Das ist ein Witz. Ja, Rishabh sagt etwas. Ja, bitte, gerne. Ja, ich habe alles gehört und ich bin teilweise mit Ihnen einverstanden, aber ich bin mit Herr Kunal ganz völlig einverstanden. Ich möchte darauf meine Punkte auch hinzufügen, weil India ist ein Entwicklungsland und die Länder, zum Beispiel USA und Deutschland, sind schon entwickelt. Und die Bevölkerung Indiens ist sehr hoch im Vergleich zu anderen Ländern. Also nach mir, das ist nicht möglich für die Regierung, um das
unbedingtlose staatliche Grundgehalt zu verteilen. Und auch ich möchte darauf auch aufmerksam machen, dass in Indien wir haben auch Regierungsschemen, zum Beispiel Skill India. Wenn Sie haben einen Wille zu arbeiten, dann können Sie vielleicht einen Beruf lernen. Das ist kostenlos, oder kann man sagen, müssen nicht so viel bezahlen, nur 100 oder 200 Rupien pro Monat. Und darauf wird du auch einen bestimmten Teil des Einkommens nehmen. Und ich möchte auch hier sagen, dass das geht schon. Wir haben die Bevölkerung neben circa 1,3 Millionen in Indien. Und wenn die Regierung verteilt circa 3000 Rupien pro Kopf, das ist sehr hohe Zahl. Man kann nicht so eine ökonomische Land, das ist auf dem Weg zur Entwicklung. Man kann nicht so von diesem Land so erwarten. Und ich möchte auch hier sagen, dass laut heutiges Thema ist es nicht möglich für jeden Bürger zu verdienen. Der Grund dahinter ist nicht heutiges Thema, aber ich will ja bestimmt über eine Lösung dafür sprechen. Die meisten der Politiker und berühmte Personen der Welt denken und probiert haben. Also was wäre, wenn jeden Monat jeder von der Regierung einen Scheck mit genug Geld bekommen würde, um davon zu leben? Würden die Leute aufhören zu arbeiten? Können wir uns leisten? Würde es die Armut beseitigen? Die sind einige der zentralen Fragen zu universellen Grundeinkommen. Und einem radikalen politischen Vorschlag mit Unterstützung von Einzelpersonen aus dem gesamten politischen Spektrum. Und ich möchte jetzt sagen, was meint bei UBI oder universelles Grundeinkommen? Das ist eine garantierte, unverbindliche, wiederkehrende Zahlung an diese Mitglieder der Gesellschaft, die auf die Grundbedürfnisse zugeschnitten ist. Und es gibt so viele Menschen, die darauf Unterstützung haben. Und zum Beispiel Martin Luther King hat so gesagt, dass ich bin jetzt davon überzeugt, dass sich der einfachste Ansatz als der effektivste erweisen wird. Die Lösung für die Armut besteht darin, sie direkt durch eine jetzt viel diskutierte Maßnahme abzuschaffen, das Garantierteinkommen. Und auch wir haben so viele Unternehmer in der ganzen Welt, zum Beispiel Götz Werner aus Deutschland, der hat eine Drogerkette und er auch meinte so. Und in Indien wichtiger Oppositionsführer Rahul Gandhi sagte, er werde einen endgültigen Angriff auf die Armut unternehmen, wenn er im Mai gewählt werde, indem er 2015 Millionen der ärmsten Bürger des Landes ein garantiertes Einkommen gewährte. Der Plan, den der Präsident der Kongresspartei am Montag angekündigt hat, basiert los auf einem universellen Grundeinkommen. Eine Idee, die letzter Zeit in verschiedenen Ländern Dynamik gewonnen hat und wäre die weltweite größte Variante des Systems. Nach seinem Plan würde jeder Familie ein monatliches Einkommen von 12.000 Rupien, circa 31 Euro, garantiert, das auf ihre Bankkonten eingezahlt wird. Das Schema würde als Nyay Hindi auf Gerechtigkeit bekannt sein. Die regierende Bharatiya Janata Party sagte, der Plan sei
und erschwinglich, wenn sie sich über ihre Niederlage sicher sind. Können Sie Mond versprechen? Das ist hier komisch. Die Politiker, die schon wissen, dass sie können nicht in das Wahlkampagne nicht gewinnen, dann sie versprechen so. Und in Indien, vielleicht das kann erfolgreich in anderen Ländern kann sein, aber nicht in Indien, ich möchte sagen, weil die Bevölkerung Indiens ist sehr hoch im Vergleich zu anderen Ländern. Und wenn die Regierung entscheidet so, dass sie eine unbedinglose staatliche Grundgehalt verteilen müssen, dann das ist nicht möglich in Indien. Und in Rajasthan auch, jetzt auch unser Chief Minister Herr Gehlot hat das so gemacht. Auch jetzt verteilt circa 3.300 Rupien zu die Bürger, zum dem Bürger des Staat. Und hat, aber man muss darauf eine Fähigkeit haben. Man muss der Abschluss komplett gemacht hat und also man muss auch nicht unausgebildet sein. Man muss versuchen, etwas zu verdienen zuerst. Und nach meiner Meinung, ich möchte sagen, dass das ist nicht ein erfolgreicher Weg. In Indien, man kann nicht so die Armut beenden. Und wenn jemand hat auch so gesagt, dass die Studenten haben kein Geld für Formen zu erledigen, und aber sie will jetzt studieren, aber das kann sein, dass so was passiert hat. Aber ich möchte auch sagen, dass wenn das wird auch eine Belastung auf jeder Bürger, die Regierung Job hat, das wird viel unter dieser Druck kommen. Diese Menschen wird so viel darauf belasten. Okay. Und ja, und ich möchte auch sagen, ein großer Teil des Geschäftsmanns in Indien zahlt keine Steuer. Die Regierung sollen solche Schritte nehmen, dass jeder muss die schon genug verdient und über 5 Lakh Rupien pro Jahr erfolgreich verdienen. Diese Menschen sollen die Steuer bestimmt bezahlen. Aber das ist nicht möglich jetzt. Nicht möglich, aber in meinem Nachbarn auch, ich habe das so gesehen, sie sind so reich, die zeigen uns alles, dass wir haben so, aber sie bezahlen keine Steuer für die Entwicklung des Landes. Und wenn solche Menschen kann nicht Steuer bezahlen, dann die Regierung hat keine genug Geld zu verteilen auch. Und Indiens schon habe ich gesagt, die Bevölkerung ist sehr hoch in Indiens, also das ist nicht möglich in Indien, ich wollte sagen. Also das heißt, wir müssen noch ein bisschen warten, okay, bis die andere Steuer bezahlen, bis die alle Konto, also eigenes Konto haben, und bis dann können wir ja diese Ausreden vielleicht haben. Aber dann, das Thema ist eigentlich nicht neu. Schon seit langem ist das in der Diskussion, und weil das Rahul Gandhi gesagt hat, das bedeutet nicht, das ist nur Luft.
und weil andere Politiker also ausgelacht hat. Aber zum Beispiel, wir sprechen hier nicht viel über Politik, bitte nehmen Sie das nicht so, aber ich würde nur sagen, dass diese Modi-Regierung hat im Jahr 2019 darüber also einfach gelacht und sagte, das geht nicht einfach so. Aber dann diese Regierung vor 3 Jahren hat das vor Budget, immer vor Budget gibt es ein Economic Survey und diese Regierung hat da richtig also ausführlich diskutiert und hat gefragt, wie könnten wir das umsetzen, wie könnte das also Realität sein. Sie haben auch daran gedacht, das heißt, vielleicht haben Sie auch irgendwo solche Gefühle, das könnte vielleicht also in der Realität ja gesetzt werden. Heute können wir vielleicht nicht, aber dann morgen, dann nach einigen Jahren, wir müssen das irgendwas vielleicht haben. Ja. Hallo. Ja, bitte. Ja, Jiten, bitte schon. Ja, guten Morgen an alle. Ja, das ist eine wunderbare Idee, ein Live. Und ja, es wäre toll, wenn wir Grundgehalt, Einkommen haben. Aber leider, das ist nicht möglich. Und ja, ich möchte ein paar Fakten präsentieren. Erstens ist ja schon gesagt, dass Indien ist Entwicklungsnation, nicht Industrienation. Zweitens ist, dass India macht 2% der Landmasse der ganzen Welt, aber es enthält 17% total Bevölkerung in der Welt. So das ist ja sehr groß. Die Unterschied ist sehr groß. Und der dritte ist ja nur 2,5% Menschen bei uns zahlt Steuern. Ja. Und ja, vier ist ja unsere Nation Indias Defizit steht groß. Das heißt, dass was wir ist ja so weniger als was wir Grundgehalt. Aber wir haben ja andere Lösungen. Aber ja, unsere Regierung hat schon so viel gemacht und das ist auch toll. Super. Okay. Noch jemand bitte? Ja, ich möchte etwas hinzufügen. Bitte. Früher Rishabh hat gesagt, dass wir brauchen, Rajan hat gesagt, dass wir brauchen nicht nur Geld, aber eigentlich brauchen wir Unterstützung, Sicherung. Und wir können obdachlos nicht sterben lassen. Sie brauchen nicht nur das Geld, sie brauchen Sicherung, Hause zu bleiben. So was andere Leute davon denken. Und ich habe auch eine Vorschläge für Rishabh. Er hat gesagt, dass in seinem Nachbar sie bezahlt keine Steuer. So du musst etwas dagegen machen. Ja. Und dann die Family ist wird in Gefahr. Okay. Eigentlich ich brauche keine Gewalt mit meinem Nachbarn und das ist deine Pflicht. Das ist nicht Gewalt. Du musst wann kennst. Aha. Eigentlich, höre bitte. Ich kann Ihnen darauf swingen. Aber ich kann nicht ganz Indien dazu swingen, na. Hier liegt das Problem. Es gibt eine Film Raid. Der Schauspieler war Ajay Devgan. Ja, ich habe das gesehen. Ja, also du musst etwas machen, ja. Okay. Alles man soll etwas machen, es ist alle soll etwas. Vielleicht, ne?
Bitte Ajay Devgan an. Nächst Rishabh, alle sollen etwas machen, unsere Umgang können wir selbst. Du hast recht. Aber wir bezahlen unsere Steuern, was können wir noch machen? Ja, Sie können die anderen unterstützen. Sie können die anderen sagen oder unterrichten. Das ist wirklich wichtig. Das ist eigentlich und nicht nur das, gibt es auch Ein nach dem anderen bitte. Ja. Programme, das können wir so einfach nehmen. Eigentlich wir wie Menschen will selbst schuld sein. wir bezahlen die Steuer, weil wir nicht das vermeiden. Deswegen wir bezahlen das. Hallo? Ja, wir können andere swingen, wir können andere singen, aber was wird bei uns, wir auch mit dieser regelmäßig Steuern zahlen, das ist auch kein Problem. Eigentlich, ich möchte sagen, dass ja, das ist ein Muss für jeder Mensch, die schon genug verdient, eine Steuer zu bezahlen. Aber solche Leute, die schon Gier für Geld haben, kann nicht die Geld für, sie denken, dass unser Geld, wir können nicht verschwenden, wir können nicht spenden. Das ist wie ein Spenden für ihnen. Sie denken nicht, dass wir steigern unser GDP und auch wir verteilen die Geld zugunsten der Armut. Sie verstehen das gar nicht. Sie will nur... Warum verstehen Sie nicht? Wegen Ausbildung oder etwas. Sie wissen nicht. Sie haben mangels Ausbildung oder sie sind nicht gebildet. Und eigentlich wir sollen diese Personen unterrichten. Nicht wir, ich meine jede Person, Regierung, alle. Ob die Problem ist mit Obdachlosigkeit oder für Korruption oder für das Gehalt ist, wir sind schuld daran, wir sollen etwas machen. Ein Mann kann alles ändern. Das soll wir denken. Kann ich euch ein Beispiel geben? Ja, bitte. Ich möchte sagen, dass wenn ein Mann lügt und das ist eine Gewohnheit für ihn und das ist ein Verhalten, sie haben keine gute Verhalten, würde sie sagen, dass du musst das verändern, du sollst so machen. Er will nicht auf sie hören. Er will nur das machen, was er recht fand. Er will nicht über andere denken. Er will nur über selbst denken. Das ist das große Problem für Indien. Das kann nicht an einem Tag gebaut, aber ja, das ist immer, er ist schon gewohnt daran, was ist der Hintergrund. Weil er versucht das von Anfang. Die Erziehung ist nicht gut, aber wir können die Erziehung auch verbessern. Ausbildung ist nicht Ausbildung, Schicksal meine ich. Ich möchte sagen, dass hier ist das nie möglich für eine Person die Gewöhnlichkeit und die Verhalten von anderen Männern zu ändern. Ich habe das noch nie gesehen, ich habe das probiert auch, aber ich habe durchgeführt. Mahatma Gandhi ist völlig falsch. Vielleicht du meinst Mahatma Gandhi ist völlig falsch, diese Personen, Martin Luther King sind völlig falsch. Ein nach dem anderen bitte, Entschuldigung. Ein nach dem anderen. Ja? Ein nach dem anderen. Mensch kann nicht, ja, bitte. Jeder Mensch kann nicht Mahatma Gandhi und so werden. Sie haben keine Mut mit ihnen. Und ich kann meinen Nachbarn sagen, das ist kein Problem für mich. Das ist meine Pflicht, ich weiß das. Aber das Problem liegt hier, wenn sie nicht ändern wollen. Wenn wir swingen auch. Das Problem ist Hauptproblem des Indiens. Und er ist nur ein Beispiel. Solche Menschen existiert in Indien viel.
das ist unzahlbar. Ich möchte nach meiner Meinung gibt es viele Loose Ender in unserem Steuerungssystem. Viele Menschen finden verschiedene Wege, die Steuerung nicht zu zahlen. Es ist auch ein großes Problem heutzutage. Es gibt zu viele Loose Ender. Was denken Sie über das? Wie Rishabh und Rajan beide gesagt haben, Bäume werden nicht einfach verpflanzt. Also als Kind können wir einige Gewohnheiten vielleicht richtig lernen. Aber später ist das, also wenn jemand in der Kindheit das nicht lernt, dass man immer die Wahrheit sagen sollte. Später ist das nicht einfach. Wenn wir als Kind die Bücher nicht gelesen haben und auch im Erwachsene, in der Jugend nicht gelesen haben und wenn jemand schon 6 oder 70 Jahre alt ist und dann wollen wir diesem Menschen Bücher schenken, das ist lächerlich. Er liest das dann auch nicht, weil er das nicht so, er ist nicht daran gewöhnt. Also ja, vielleicht das. Aber es gibt auch, ja, Deepen, Sie haben recht, aber es gibt auch den Teil der Menschen wie uns. Also wir haben gesehen, dass unsere Eltern haben lebenslang die Steuer bezahlt und so machen auch unsere Schwiegereltern, also unsere Ehepartner machen das auch gleich. Ja, unsere Kinder werden das auch in der Zukunft machen. Aber das Problem ist, wenn wir das alles, die Menschen, die schon ihre Steuer bezahlen, denken sie, dass sie sind schuldig daran, also wenn sie nicht schuldig sind und wenn sie so viel gesehen haben, dass trotz dieses Bezahlen, also am Ende des Tages bekommen sie nicht. Also die Infrastruktur der Straße ist nicht so gut. Also nicht nur das Steuer von unserem Einkommen bezahlen wir, sondern auch diese Fahrzeug, also Zoll, also diese Road Tax, die wir auf Englisch sagen, das bezahlen wir auch. Aber trotzdem, wenn unsere Verwandten, sie haben einen Unfall, dann denken sie nicht, dass wir sind in der Lage, darüber zu denken, dass sollten wir einfach in diesem Land bleiben oder einfach irgendwo hingehen in den westlichen Ländern, wo es all diese Probleme existieren nicht. Und das ist das Hauptproblem, dass warum diese Mass-Exodus in Indien gibt. Die ausgebildeten Menschen, die schon ihre Steuer bezahlen und wenn sie das einsehen, das ist einfach missgelungen. Und dann, sie wollten einfach irgendwo hingehen. Und dann, also Regierung sagt, dass das ist eine Folge der Brain Drain. Aber das ist nicht Brain Drain, das ist die Realität, die die Jugendlichen einfach gesehen haben. Und sie wollten einfach nicht in Indien bleiben. Und wenn jemand die Chance bekommt, dann also will er einfach gehen, also das Land verlassen. Genau, also Land verlassen ist ja ist der einfachste vielleicht. Etwas zu verlassen oder aufgeben ist einfach, aber das ist ja auch die Realität. Nein, aber jeder spricht ja, von ja ihrer eigenen oder seine Erfahrungen. Das könnte sein, dass und das könnte sein, dass wenn man so viel gemacht hat, dann trotzdem macht die Regierung nicht. Also wir sind nicht schuldig und wir wissen, dass wir werden sowieso Steuer bezahlen, aber in anderen Ländern bekommen wir das was Wichtiges, was wir in diesem Land vielleicht nach den 50 Jahren auch nicht bekommen würden. Dann denken Sie nicht, dass die Menschen, die das Land verlassen, sie haben Recht. Also das ist nicht die einfachste. Eigenland zu verlassen ist nie einfachste. Das würde ist nie einfach. Ja, Sie haben recht gesagt, ist nie einfach, aber trotzdem das passiert. Das ist die Realität und das müssen wir akzeptieren. Also vielleicht diese Probleme, die in Indien sind, vielleicht nicht existiert in anderen Ländern, was Sie erwähnt haben, zum Beispiel in den USA oder Deutschland, ich weiß nicht. Aber es gibt doch andere Probleme, die vielleicht sehr, sehr groß sind. Und wenn die Menschen ihr Land verlassen und gelangen in anderen Ländern, vielleicht die sagen, oh mein Gott, woher wir gelangen? So, Probleme sind überall. Und wir können nicht so einfach etwas aufgeben und dann sagen, nein, ich habe mein Problem verlassen und
jetzt bin ich problemlos. Nein, das ist nicht. Das Leben ist nicht so gestaltet. Und wie gesagt haben, dass wir bezahlen die Steuern und warum wir sind schuld daran. Warum haben wir diese solche Probleme? Die Infrastruktur ist nicht so gut oder andere Sachen nicht so in Ordnung. Eigentlich das ist die Schönheit der Demokratie. Das haben wir auch ausgewählt. Und diese Probleme passieren in Indien, weil die Situation oder wir sind dicht bevölkert, überbevölkert. Und wenn diese Bevölkerung, diese große Zahl der Bevölkerung ist nicht richtig ausgebildet, nicht zivilisiert, diese Probleme kommen natürlich nach vorne. Und wie viele Menschen hier schon gesagt haben, dass diese Probleme werden nicht beseitigt über Nacht. Wir müssen natürlich etwas warten und hoffen, dass alles wird in der Ordnung sein. Ja. Ja, Kunal, Hallo. Ja. Gaurav, ja. Ich finde sehr interessant, dass wir sollen alles freigeben, nicht etwas sollen wir in der Konto haben. Auch alles soll die Regierung freigeben, Geld sollen, warum sollen wir Geld investieren? Wofür? Für freigeben? Nein, ich gebe das nicht. Und ich gebe meine Geld zu nie. Und warum sollen wir auch die Darlehen zurückzahlen? Das sollen wir nie zurückgeben. Das ist unser, das ist nicht für die Regierung. Und warum sollen wir für die nicht nur nachdenken. Das sollen wir verlassen. Und das ist nur für uns. Wir sollen hier ein Diebstahl machen. Wir sollen die Bandenmasse rauben. Das gehört zum Indien. Wir sollen alles freigeben. Warum sollen wir lernen? Wir können alles frei haben. Wir sollen nie verdienen und nie sollen wir lernen. Warum sollen wir etwas Infrastruktur bilden? Nein, das sollen wir nicht. Alles sollen wir frei haben. Immer frei, immer frei, immer frei. Für nichts sollen wir verdienen. Für nichts sollen wir arbeiten. Immer sollen wir frei haben. Also, das hat auch in Russland passiert und da sehen wir, was passiert mit Russland. Und in USA gibt nie nichts frei. Und sehen wir, wo USA ist und wo China ist. In China auch haben wir nichts frei. Es ist Kommunist, aber dennoch auch haben wir nichts frei in China. China hat auch arme Leute, aber sie haben nichts frei. Wenn wir diese Lektion nicht lernen, deswegen wir sind arm. Und deswegen bleiben wir immer entwickelndes Land. Das ist der Geheimnis unserer Armut. Und wegen des Reservoirs möchten keine intelligente Person jetzt in Indien arbeiten. Sie wollten in Indien lernen, aber dann fliegen sie nach Ausland zu verdienen. Wegen dieser freie Welt, die Regierung diese Personen gibt. Okay, aber könntest du bitte ein bisschen erklären, was meinst du denn? Also sollte man frei also gegeben werden oder nicht gegeben werden? Sollte man alles regulieren oder ja, das wäre schon. Das können wir verstehen von dem Roh. Der Roh, wenn der Roh läuft nicht, was passiert in der Dschungel? Er ist getötet. Und das wird alle diesen Ländern passieren, die alles frei gibt. Das ist schon, wir haben viele Beispiele in der Vergangenheit gesehen. Okay. Ja, Freunde, und ich würde auch sagen, also einige Freunde haben gesagt, dass wir bezahlen Steuer, aber Steuer bezahlen ist nicht genug. Also es gibt zum Beispiel zwei Brüder, ein von ihnen verdient viel Geld und er legt also Wert nur an Geld, an das Geld. Und der zweite Bruder passt auf die ganze Familie und er sorgt. Er kümmert um die Familie. Also dann können wir nicht sagen, dass der erste Person hat viel Geld verdient, er hat Steuer bezahlt und dann er ist nicht schuld also an alles. Er hat dann auch, also außer Geld hat er alles ignoriert. Wir müssen vielleicht auch an andere
Sachen ja auch denken. Es Ich gibt möchte auch sagen, dass wenn du sagst, dass staatliche unbedingungslose Grundgehalt verteilen müssen, dann nach einiger Zeit das wird als Gier in Blut des meistens des indischen Inders das wird so aufgenommen und sie werden sagen, dass wir wollen das Gehalt wurde jetzt steigen. Sie werden das fragen nach der Regierung. aha, okay, ja, gute Frage. Also es gibt solche Lösungen kann man nicht bei anderen Leuten beibrachten, aber wir sollen das Pflicht bei uns anfangen. Wir können nicht die anderen Leute verständlich machen. Wird das nie verstehen, weil ungebildet und weil das Geist für Geld hat. Also das heißt, wir sollten großzügig sein. Wir sollten die Menschen helfen, die nebenan irgendwo wohnen und Unterstützung brauchen, damit sie also nicht das Leben schlechte Weise führen. Aha, gut. Ja, das machen wir schon. Okay, gut. Wenn wir das schon machen, dann wird die Gesellschaft ja schon wunderbar. Das schaffen wir dann. Okay, wir hören auch Ashish und dann ist das alles. Okay, die letzte Person. Ashish, bitte. In 1967 Martin Luther King Jr. sagte, dass ein Garantieeinkommen Armut abschaffen wird. Und universelles Grundeinkommen ist eine Regierungszahlung garantieren, dass jeder Bürger bekommt. Und es ist auch bekannt als Einkommen des Bürgers, Garantie, Mindesteinkommen oder Grundeinkommen. Es ist eine gute Idee, aber ist es nicht einfach zu schaffen, weil es für ganz Bevölkerung ist oder da Mitteilung. Niemand weiß das. Und universelles Grundeinkommen hat Vorteile und Nachteile auch. Und Vorteile sind es grüßt die Armut, Wohnungslosigkeit und Ungleichheit auch. Und einerseits haben wir Nachteil, es ermutigt Faulheit, es erwartet auch Teilzeitarbeit und aber universelles Grundeinkommen ist in Indien nicht einfach, weil wir 22% von Bevölkerung unter der Armutsgrenze haben und neueste Arbeitslosenanteil ist 23% von Bevölkerung. Das ist groß. Und Idee von universelles Grundeinkommen ist groß, aber die Regierung wird das schaffen. Niemand weiß. In Indien haben wir auch Betrug. Das ist auch ein Problem. Und muss die schaffen mit mehr zu mehr. Ja. Also Freunde, ja, vielen lieben Dank, Ashish. Also unser Parlament hat heute das so entschieden, dass momentan bekommen die alle Bürger nicht Grundgehalt. Das schaffen wir vielleicht nach einiger Zeit. Aber diejenigen, die also unter Armut, also sehr hart leiden, sie sollten das bekommen und wie sie alle also gesagt haben, sie bekommen schon etwas. Also das heißt, sie brauchen noch ein bisschen Unterstützung. Okay? Wir unterstützen sie ein bisschen weiter, aber wenn wir werden nochmals darüber sprechen und wenn gebraucht wird, dann bekommen sie auch. Okay? Vielen lieben Dank. Sie haben so wunderbare Idee mitgeteilt. Jetzt, ja, treffen wir morgen wieder. Tschüss. Tschüss. Auf Wiedersehen. बन गई क्या?
हाँ हो गए। रोटी डलिया के छोड़ दो मेरी, है ना? रोटी मेरे कन लाड़ छोड़ दो। आप जाओ ना, सो जाओ। एक मिनट तोड़ते हैं। बंद करती हो कि मैं? ओहो यार, आज तो मैं सोच रही हूँ थोड़ा लंबी चल गई यार। डिस्कशन थोड़ा लंबू चल गो के टॉपिक है को कि बहुत लोग बोलना चाह रहे हैं। गाल दियो किथे? यार ऑन करके तो जाऊं, बन के जाऊं कि मैं आऊं 5 मिनट में। गाड़ काटेगा कि पीसा देता ही नाटक करे लगो। काल भी आई करीब, अब मैं बीच में चल गो। लाइट चल गई ना काल, जो मैं थोड़ी देर में करके और फिर मैं अपने आप ही कर लूंगा अभी थोड़ी देर में। Hallo Ranjit, guten Tag. Ja, es tut mir leid, ich war mit etwas beschäftigt, so habe ich mich verspätet. Tut mir leid. Ja, wir machen, also gestern hatten Sie schon ein Thema gewonnen, na? Genommen. Ja. Okay, also wer beginnt? Wer spricht zuerst über das Thema? Wer will damit beginnen? Ja, bitte, gerne.
Reisen. Reisen ist wichtig für das Erleben neuer Dinge. Alle Reisen hat ihre eigene Geschichte. Alle Menschen machen das Reisen im Leben. Junge Menschen machen das Reisen zum dem Übel oder an der Sie. Alte Menschen machen das Reisen zu dem Tempel oder an einem ruhigen Ort. Ich liebe es auf eine Reise zu gehen. Und ich hatte meine letzte Reise nach Berlin. Ich bin mit dem Zug gefahren. Ich hatte immer mein Handy genommen. Ich hatte meine das ist alles. Okay, sehr gut. Okay, nächste Person bitte. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Das Reisen ist wichtiger Teil für unser Leben. Meisten Menschen machen das Reisen weltweit. Indien ist eines der günstigsten Reiseländer weltweit. Hier sind viele Landmarke. Indien hat viele Landmarke, zum Beispiel Taj Mahal, Hawa Mahal, Lal Killa, etc. Reisen ist mein Hobby. In den freien Marke ist eine Reise. Ich fahre mit meinen Freunden in Urlaub. In den Sommerferien reisen wir ans Meer nach Goa. Normalerweise reise ich mit dem Auto, aber manchmal reise ich auch mit dem Zug. Letzten Winter bin ich mit dem Bus nach Ladakh gefahren. Man lernt fremde Länder und deren Menschen kennen. Man sammelt Erfahrungen durchs Reisen. Reisen kostet viel Geld. Das ist Okay. alles. Ja, das kostet natürlich viel Geld. Nächste Person bitte. Yes, sir. Hmm. So, I name a letter. So, page में दोस्तों में मुझे लिखा था. Okay. Yes, sir. Reisen ist ein der besten Wege, um Stress abzubauen. Reisen ist die beste Weg, um Menschen zu kennen. In meine Heimatland reise ältere Menschen zu heiligen Orten und Jugendreise zu Strand mit Freunden. Ich reise lieber mit meinen Freunden. Ich habe viele Reisen mit meinen Freunden gemacht. Es gibt viele Vorteile des Reisen, zum Beispiel durch Reisen erhalten Sie Bellistung. Du magst Freuden, holen Sie sich die Chance, Ihre Wissen zu erhöhen. Meiner Meinung nach, jede Person sollte einmal in der Jahr mit Family oder Freunde reisen. Danke. Okay. Okay, gut. Reisen natürlich. Also Reisen macht klug. Haben Sie das gehört? Reisen macht klug. Wenn wir reisen, dann werden wir tolerant. Okay? Was sind noch Vorteile? Bitte sagen Sie jetzt alle zusammen. Was sind die Vorteile? Durch Reisen erhalten Sie Bellistung. Was?
Man want fremd Länder. Okay, means Erfahrungen okay. plus Reise. Land und Leute kennenlernen. Okay. Ja. Kultur. Durchreisen. Ja. Durchreisen erhalten Sie Belastung. Okay. Belastung. Belastung, yes sir. Okay. Exposure. Belastung is burden. Yes sir, Belastung मतलब exposure. Okay, Belastung is also exposure. Okay, Belastung is also exposure. Okay, ja. Also, wenn wir reisen, dann treffen wir Menschen. Das ist eigentlich. Und wenn wir andere Menschen kennenlernen, dann wir kennen auch uns selbst besser. Die Leute sagen, oh, du bist anders. Und dann wir wissen auch, was eigentlich so ist. Also wir kennen uns selbst auch besser. Uns selbst besser kennenlernen. Genau. Und dann hat jemand gesagt, dass wohin wir normalerweise reisen. Bei uns in der Gesellschaft wurde das ja immer positiv angenommen. Aber bei uns reisten die Menschen sehr wenig. Heutzutage also Jugendliche wollen wirklich viel überall reisen und dann Geld sparen ist nicht in der Priorität. Sie wollen die Welt genau wissen. Es gibt so viele Vorteile natürlich. Und am Ende hat man als Meinung gesagt, okay, egal wohin Sie reisen, aber Sie müssen auch bestimmt nach Ihrem Interesse planen und einmal im Jahr oder einmal im Monat irgendwohin gehen. Das macht dann auch Alltag wieder, also schon. Wenn wir jeden Tag an einem Ort nur zu Hause oder nur in einer Stadt oder in einem Dorf wohnen, dann langweilen wir nach einiger Zeit. Okay? Wir langweilen. Aber nach einer kleinen Reise macht das Leben wieder Spaß. Also deshalb, wir brauchen manchmal Pausen. Also Reise ist eine Pause von der alltäglichen Arbeit. Klar? Also diese Pausen, diese Reisen sind wunderschön. Dann macht der Alltag wieder Spaß. dann macht der Alltag wieder स्पास का मतलब है अगर आप एक पोज लेके आते हो थोड़ा घूम फिर के आते हो सो यो डे टू डे की लाइफ जो है आपकी उसमें भी आपको वापस मजा आता है फिर अगेन यू स्टार्ट विद वर्किंग zum Beispiel ein Wochenende nach Wochenende am Montag sind wir begeistert wir wollen weiter arbeiten aber wenn wir also ohne Wochenende nur arbeiten dann wird das Leben lästig dann wird das Leben also langweilig okay klar jetzt sagen Sie mir etwas also ein Thema sagen Sie gleich und dann nehmen wir auch Grammatik worüber wollen Sie das worüber soll ich sprechen damit Sie Ideen bekommen haben Sie etwas einen Punkt normal weil nein oh, okay Arbeitslosigkeit Arbeitslosigkeit okay alles klar also damit Sie Ideen bekommen das ist eigentlich unser Motto also in einigen Tagen dann haben wir schon Bescheid okay das kann man ja sprechen Arbeitslosigkeit zum Beispiel ja. okay ja Moment eine neue Seite soll ich öffnen manchmal funktioniert das nicht so gut okay Arbeitslosigkeit ja das ist ein aktuelles Thema
viele Menschen haben keine Arbeit. Sie haben einfach keine Arbeit. Moment, oh mein Gott, das funktioniert nicht. Moment, ich muss das erledigen einmal. Oder einfach eine neue Seite. Arbeitslosigkeit. Wenn man über Arbeitslosigkeit spricht, dann spricht man über die Arbeit. हम लोग हमेशा डायरेक्ट टॉपिक पे आने से पहले allgemein Infos उसके बेस पे बात करते हैं ताकि लोग ध्यान से सुने हमको. आजो Arbeiten, सो पहले वाले स्टेंजा में, पहले वाले पार्ट में हमको जनरली स्टैटिस्टिक, सिटाट है, रेडवेंडुंगन, स्टैटिस्टिक, इसकी बात करनी होती है ना. सो wenn Sie Arbeit macht das Leben Jews. Arbeit macht das Leben Jews. ये एक सिटाट है, किसी ने कहा है, किसने कहा है मुझे भी नहीं पता लेकिन ये एक रेडवेंडुंग भी है. रेडवेंडुंग बोले कहावत है जर्मनी में. Arbeit macht das Leben Jews. Also ohne Arbeit kann man nicht leben. Ohne Arbeit wird das Leben langweilig. Also wir brauchen immer etwas zu tun. Ja, in der ganzen Welt, wir können Geld verdienen nur wenn wir arbeiten. Also nicht nur in Indien sind aber heutzutage viele Menschen arbeitslos. Sie haben gar keine Arbeit, sie wissen nicht. Also sie sind vielleicht entweder nicht fähig oder wollen einfach nicht arbeiten. Das ist also die Realität. In Indien fast 15% Menschen haben keine Arbeit. Sie sind einfach arbeitslos. Dieser Zeit vielleicht 30% oder mehr. Dieser Zeit 30%. Jetzt ist die Corona-Zeit. Aber normalerweise auch 15% Menschen haben keine Arbeit. Also wenn sie keine Arbeit haben, dann können sie auch kein Leben richtigerweise führen. Das Leben richtigerweise führen. Okay, jetzt spreche ich über mein Heimatland. Ich kann das nicht wegeigen, leider. Hat nicht ein Page. Moment, ich will an eine neue Seite was schreiben. New Page पे लिखने का था मेरा. Okay, lassen Sie das. Also dann kommt die Situation in meinem Heimatland. First Part में मैंने केवल ये बोला है कि Arbeit macht das Leben Jews und fast 15% Menschen sind in Indien momentan arbeitslos. Okay, normalerweise gibt es 15%, momentan gibt es mehr als 30% Menschen. Sie sind einfach zu Hause wegen Corona. Also, und dann können wir das Leben vorstellen. Wie wäre das ohne Arbeit? Wir streiten nur. Warum streiten wir? Weil die Frau sagt, wir brauchen Geld, der Mann arbeitet nicht, die Kinder fragen nach etwas, aber dann Mann kann das nicht kaufen und dann gibt es Streit. Also, das heißt, die Arbeit und Ruhe gehen Hand in Hand. Hand in Hand का मतलब है ये दोनों साथ साथ ही चलते हैं, पीस और arbeit नहीं है तो पीस भी नहीं रहेगी. Okay, also das ist dann erste Phase. Jetzt Situation in meinem Heimatland. In meinem Heimatland, also ich komme aus Jaipur, aus Rajasthan. Hier Arbeitslosigkeit ist nicht so großes Problem. Natürlich, einige 10% Menschen sind schon arbeitslos, vielleicht 8% oder 10%. Aber im Vergleich zu Indien ist das nicht so hoch. Hier arbeiten die Menschen entweder also zu Hause, sie sind Bauer oder sie haben irgendwelche Ausbildung gemacht. Die arbeiten ja schon, aber immer mehr Menschen werden arbeitslos heutzutage. Früher die Menschen haben nur also als Handwerker
oder Werker oder als Bauer gearbeitet, als Bauer, als Tischler. Heutzutage alle wollen eigentlich studieren. Sie studieren, sie besuchen College, Universität, aber dann bekommen sie nicht richtige Arbeit. Und sie also sehen Handwerkerarbeit oder Bauer als niedrig, als negativ. Also sie arbeiten nicht und dann bekommen sie auch keinen richtigen Job. Das ist das Problem. Die Jugendlichen leiden daran eigentlich viel. Aber viele Menschen wollen in Städten einfach einen Job kriegen und dann schaffen sie das Leben. Also normal. Die Situation ist so. Und meine persönliche Situation, ich bin ja Deutschlehrer, ich arbeite schon seit 2003 oder seit 2004, ich arbeite schon und ich habe viele Berufe geübt, viele Berufe. Ich habe als Yogalehrer, gearbeitet und dann habe ich als Journalist gearbeitet und dann habe ich Deutsch gelernt. Ich habe bei MNCs gearbeitet und jetzt arbeite ich als Deutschlehrer. Okay, also das heißt, die Menschen üben, die Menschen machen, was sie eigentlich wollen. Sie sind immer in der Suche nach dem Glück. In der Suche nach dem Glück. Okay, das funktioniert nicht heute. Also, ich bin ja nicht arbeitslos. Ich arbeite schon. Jetzt in Corona-Zeit auch habe ich versucht, nur online zu unterrichten und das hat ja schon geklappt. Also, wir bekommen Arbeit. Arbeitslosigkeit wäre kein Problem, wenn wir uns richtig bilden. Bilden? What is bilden? Educate. Wenn wir einen Beruf richtig lernen, wenn wir gute Bildung haben, Bildung is education. पेन कैसे नहीं चल रहा आज? एक सेकंड, Moment. Oh, schade. Also wenn wir richtige Weise Bildung haben, wenn wir uns richtig daran vorbereiten, wenn wir etwas richtig lernen, dann ist Arbeitslosigkeit kein Problem. Also ich habe nie daran gelitten. An etwas leiden का मतलब है to suffer from. Ich habe nie daran gelitten. Ich habe immer einen Job. Und ich habe mich ja auch, man sollte 2-3 Berufe lernen. Zum Beispiel, ich habe Yogalehrer als Yogalehrer gearbeitet. Das kann ich immer noch. Jetzt kann ich auch Yoga unterrichten. Wenn ich, also das als Deutschlehrer, wenn es nicht klappt, dann kann ich Yogalehrer werden. Wenn das nicht klappt, dann kann ich auch als Journalist arbeiten. Also man sollte 2 oder 3 Berufe immer lernen, damit in Krisenzeiten das helfen könnte. Also das ist meine persönliche Erfahrung. Vorteile, Nachteile, also es gibt natürlich keine Vorteile, wenn man arbeitslos ist. Es gibt nur Nachteile. Vorteile gibt es nicht. Nachteile sind natürlich viele. Ohne Arbeit kann man die Familie nicht richtig schaffen. Ohne Arbeit kann man also keine gute Bildung für die Kinder kümmern. Ohne Arbeit geht es nicht. Ohne Arbeit ist das Leben langweilig. Also man muss Arbeit haben. Ohne Arbeit geht es leider nicht. Okay. Und dann meine Meinung. Wie ich meine Erfahrung gesagt habe, ich viele, 2-3 Berufe gelernt habe, das ist meine Meinung, dass man sollte 2 oder 3 Berufe lernen. Dann ist Arbeitslosigkeit nicht. Man sollte intelligent sein, man sollte etwas anderes tun, nicht immer das Gleiche. Man sollte neue Wege finden. Man sollte immer sich bilden.